Sie kennen meinen Namen? Sie sind bekannter als Hitler. Max Schmeling sinkt zu Boden. Es war ein unführer Schlag. Der Ringrichter muss jetzt entscheiden. Siegt euch Dissqualifikation. Der neue Champion, Max Schmeling. Wenn du dich beweisen willst, Max, dann verteidigst du den Titel. Wenn ein Sieg nichts zählt. Dann zeigst du beim nächsten Kampf, dass du ihn zurecht trägst. Und ein Neubeginn der einzige Weg ist. Du kannst dich doch nicht ewig verkriegen. Komm, ich hab einen Tisch reserviert. Wissen Sie, ich wünschte, ich könnte das auch hier untertun. Wütend werden wir uns. Richtig austeilen. Im entscheidenden Kampf. Wir kriegen nur Anfragen von schwanger Gegnern, von Nobodies, von Anfängern. Die wollen alle nur auf deinen Zug aufspringen. Es gibt jemanden. Kein Fall, Max. So dumm kannst du nicht sein. Ich hab ihn kämpfen sehen. Keine Chance. Um Anerkennung. Henry Maske Heino Ferch Wladimir Weigel und Arthur Abraham Schmeling gegen Louis. Der Jahrhundertkampf in New York. Der braune Bomber gegen unseren schwarzen Ulan vom Rhein. Seht ihr das? Ich sehe eine Kampfmaschine. Ich sehe Gefahr. Ich sehe die Niederlage, Max. Hitler erwartet den Sieg der Herrenpass. Wir haben den Himmler, die spielen alle mit. Ich muss Ihnen doch nicht erklären, dass dieser Kampf zwischen Ihnen und Louis kein gewöhnlicher Kampf ist. Siegen Sie für den Deutschen Boxsport und für Sparta nach. Aus der Box kommt. Mehr nicht. So einfach ist das nicht. Doch, genau so einfach ist das so. Dann bin ich da mal nicht. Max Schmeling. Eine deutsche Legende. Du bist Max Schmeling. Der Champion. Du wirst kämpfen, mein Junge.